Sooo, jetzt bin ich bei Walli hier oben angekommen. Schöne Sonnenschein. Schönes blaues Wetter, gar nicht am Dach. Ist hier ganz auf. Guck mal, wenn auf dem Video verfriss der David Wagner. Dazu hier die Südkurve. Hier ging gerade der ganze Block. Mal gucken, wie viele Paderborn heute kommen werden. Hier meine Haupttribüne. Heute ist die Nordkurve. Wir sehen uns gleich. Bis dann.